Neben dem Erstellen von Materialien geht es bei der OER-Werkstatt vor allem ums Netzwerken. Wir wollen Menschen aus allen Bereichen der Lehrkräfteausbildung und Weiterbildung zusammenbringen. Studierende, Hochschuldozierende, Lehrkräfte, Referendare und Menschen aus der Schulverwaltung arbeiten gemeinsam an neuen Bildungsthemen. Und so wollen wir dann OER gemeinsam gestalten und ganz neue Einblicke auch auf das Thema Lernen und Bildung bekommen. Also jetzt anmelden, 26. Juni in Köln.